knocking late at night. She'll let you in her mind if the words you say are right. If you pay the price, she'll let you deep inside. There's a secret garden she has. She'll let you in her car to go driving around. She'll let you into the parts of herself that'll bring you down. She'll let you in her heart if you got a hammer and a vise, but into the secret garden, don't think twice. You've gone a million miles. How far'd you get? That place where you can't remember and you can't forget. She'll lead you down the path. There'll be tenderness in the air. She'll let you come just far enough so you know she's really there. And she'll look at you and smile, and her eyes will say she's got a secret garden where everything you want, where everything you need will always stay a million miles away. Guten Abend, liebe Gäste. Herzlich willkommen, Isa Eisermann. Isa, wo bist du? Isa? Ach so, die muss eine rauchen. Und guten Abend, Hartwig Klappert. Guten Abend. Guten Abend auch Bernd Kaufmann. Geschäftsführer und Generalbevollmächtigter der Stiftung Schloss Neuhardenberg. Er wird uns gleich etwas zu Hartwig Klapperts Arbeiten erzählen. Für die, die uns noch nicht kennen, neben mir steht Helene Klaassen. Mein Name ist Barbara Münzing. Lieber Hartwig, vielen Dank für dein Vertrauen, deine eindrucksvollen Bilder bei uns zu zeigen. Nicht Herr dafür, Kaufmann, nicht dafür. das Pult gehört ihm. Keine Sorge, ich werde hier kein redundantes Zoppelzeug reden. Keine Sorge, ich werde, glaube ich, 7 Minuten etwas sagen. Für einen Klappert wird zu seinem sogenannten So sein. So meine ich es ja nun auch wieder nicht. Sehr geehrte Frau Münzing, sehr geehrte Frau Klaassen, ja, lieber Hartwig Klappert, meine sehr geehrten Damen und Herren, der Klappert fotografiert diese sogenannten kultivierten Landschaften in fast schattenlosem, fahlen Licht. Die Menschen, wie wir wissen, weitaus weniger kultiviert, haben durch die Zeitläufe herrisch und rigide über die Landschaften verfügt, sie stetig nutz- und zweckanwendend vorbereinigt und so die Furien des holzenden und abholzenden Verschwindens ganze Arbeit verrichten lassen. Als ich die Arbeiten von Hartwig Klappert das erste Mal sah, war ich nicht nur berührt und beeindruckt, sondern mir kamen ohne weiteres Nachdenken, fast wie von selbst, 3 Zeilen von Matthias Claudius im Sinn,
in seinem Gedicht Der Mond ist aufgegangen, das ich schon in der Grundschule, damals äußerst widerwillig, zu memorieren hatte, um es heute umso schöner zu finden, heißt es zum Ende des ersten Versabschnitts: Der Wald steht schwarz und schweiget, und aus den Wiesen steiget der weiße Nebel wunderbar. Und indem dieser Hartwig Klappert seine Objekte visueller Begierde in ihren momentanen Erstarrungen und Schönheiten geradezu einfriert, gerät der Betrachter seiner Arbeit, mir geht es wenigstens so, unmittelbar in das ästhetische Zwischenland von Stillstand, von Übergang, von Wandel, von Abschied, von Sein und eben Verschwinden. Und so stehen diese zusammengedrängten Bäume für mich nur wie letzte Inseln der Beharrung in einem flurbereinigten Wasteland, im fotografierten Bild, sowie Häuser ohne Türen oder winddurchweht, wie trostlose und trotzig vereinsamte Mahnzeichen eines ökologischen Dilemmas. Die Natur, die wir sehen, ist nicht belebt, ist wenig belebt. Sie dekoriert nur die Leere, sie ist, wie sie ist. Ihre ganze farbige, sonnige Wunderherrlichkeit fehlt. Diesem Klappert interessiert sichtbar nicht die Interpretation einer Naturlandschaft in der Tradition der Romantik, die eine Einheit von Mensch und Natur emphatisch zu beschwören sucht. Klappert hält vielmehr die verinselten Landschaftsfahnenräume wie ein Überlebensgruppenbild mit Bäumen, ebenso ästhetisch makelfrei wie nüchtern fest, und verzichtet im Bild auf jedes erzählerische Element, etwa eines vom Einklang des Menschen mit der sogenannten Natur. Vom Menschen könnte dieser Klappert auch nur noch, selbst wenn er wollte, wenig erzählen in diesen Landstrichen, in denen er seinen fotografischen Blick hat schweifen lassen. Denn der Mensch wird gehen oder ist schon gegangen aus vielen Regionen des Landes Brandenburg und manch anderen Landstrichen vom Bayerischen Wald bis zur Eifel der Deutschen Republik. Aber die Landschaft, die Natur und manches seit langem abgewanderte Tier werden vielleicht wieder hierher zurückkehren. Ja, der Wolf ist dort schon wieder da, weil ihm der Mensch das Feld räumt oder schon geräumt hat. Und meine Damen und Herren, das muss man im Osten immer sagen, es handelt sich beim Wolf, wie einige irrtümlich meinen können, keineswegs um das Fabeltier aus Grimms Märchen oder gar um Hitlers von Mutter Blondie geborenen zweiten Hund. Nein, diese Prozesse sind nicht aufzuhalten und es wird uns nichts anderes übrig bleiben, als mit ihnen zu leben. Ich danke Ihnen herzlich in diesem Sinne. Danke. Guten Abend. Ich muss auch ein paar Worte sagen und ich habe gerade zu dir und habe gedacht, können Sie mich alle verstehen oder ganz schlecht? Dann nehme ich auch ein Mikro. Okay? Das bin ich aber nicht gewöhnt, ich versuche es. Einfach reden oder muss ich was anmachen? So. Ich habe gedacht, als ich gerade zugehört habe, dass dieses Wort Kaufmannsch man eigentlich vielleicht als ein bestimmtes Charakteristikum für Reden nutzen könnte. Also zum Beispiel, er hat eine kaufmannsche Redegabe. Oder das kaufmannsche Reden ist mir schon in die Wiege gelegt worden. Also mir jedenfalls nicht. Und ich wusste auch schon vor 14 Tagen, was mich erwartet, habe gedacht, du bist hier als Amateur direkt bloßgestellt und du musst versuchen, so schnell wie möglich von dieser Treppe wieder runterzukommen. Und dann dachte ich, was sagst du denn? Dann fiel mir sagen, du könntest vielleicht sagen, ich würde am liebsten meinen Sponsoren danken, leider habe ich keine und dann wäre es ja und wie ich das so gedacht habe, war ich ganz zufrieden, dachte, hast du ja geschafft. Da fiel mir ein, was bist du denn für ein Blödmann? Wie viele Leute haben Geist, Zeit und Kraft dir geschenkt, dass das alles heute Abend hier so ist? Also, ich hätte Bernd Kaufmann gar nicht gefragt oder gebeten, hier zu reden, weil der Mann ist beschäftigt mit den Ohren. Und als Barbara ihn geschrieben hat, da hat er gemeldet, für Herrn Klappert würde ich fast alles tun. Und wenn er Claudius zitiert, dann muss ich Schiller sagen, das hat mich schon fast an die Bürgschaft erinnert. Das ist ja, also ich habe sowas noch nie gemeldet bekommen oder gesagt bekommen von jemandem. Der Hubertus von Amelungsen hat aus seinem 36-Stunden-Tag einen 37-Stunden-Tag gemacht, um
vielleicht nur einmal, aber immerhin, um dieses Vorwort zu schreiben in dem Buch. Ich hatte ihm aber auch angedroht, wenn er es nicht macht, dann steht auf dem Perso ist nichts eingefallen, in Englisch und Deutsch. Uli Schreiber hat mich mit 2/3 der Menschheit verletzt, sodass ich also gestern oder vorgestern ein Schreiben von Robert Wilson aus Amerika bekommen habe, der Good Luck mir gewünscht hat. Der amerikanische Präsident wird wahrscheinlich auch noch der ja. Lennart hat an dem Buch gearbeitet und. Also ich habe da gesessen und habe gedacht, ich habe einen ganz kurzen Film gesehen und dann kommt dieser endlose Abspann. Wie viele Leute braucht man, um so ein bisschen herzustellen? Und ganz zum Schluss stand ein Gedanken der Galerie Münzing-Glasen für ihre freundliche Unterstützung und Arbeit. Und da war ich ganz gerührt und habe gedacht, es wird nur ein Liebesfilm gewesen sein. Und wenn wir jetzt die ganzen Komparsen auch noch aufschreiben müssten, dann gäbe es gar keinen Film. Zu meinen Arbeiten ist ganz viel gesagt worden und ich kann auch nur eigentlich eins dazu sagen. Ich habe es mir überlegt, ich kann eigentlich nur eins dazu sagen und das ist, so sehe ich. Also das ist ganz simpel und so ist es. Ja. Ich danke Ihnen allen, schönen Abend.